befinden uns jetzt mitten in der Qualifikationsrunde. Die Fans sind wieder zahlreich ins Stadion geströmt und beide Trainer können heute auf ihre Stars setzen. Und deswegen wird's wohl auch, Sebastian, eine packende Partie werden. Das denke ich auch. Ich kann die Fans verstehen, dass sie hier so zahlreich erschienen sind. Also wenn man mal schaut, wer da alles auf dem Platz steht, das wird doch sicherlich ein richtig gutes Fußballspiel in dieser Qualifikationsrunde. Und ich freue mich eben schon drauf, auf all die Technik und die Tricks dieser Spieler. So, und dafür bekommt der gefoulte Spieler einen Freistoß zugesprochen. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ja, da steht er völlig frei. Und den hat er gut reingebracht. Gut aufgepasst vom Torwart. Ist immer wichtig, wenn der Keeper mitspielt. Schön gemacht. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. So, jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Ja, das hat er gut gesehen. Und damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Ja, das macht er gut, per Kopf. Super Pass. Gut per Kopf in die Offensive weitergeleitet. Was für ein Treffer! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Super, wie er den Ball verwandelt hat. Der Torhüter ohne jede Chance. Das wird gefährlich. Gut gespielt. Gute Abwehrleistung. Den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Ein wunderbarer Pass. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Ja bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Der Schiedsrichter greift in die Tasche und gelb. Ja, ganz klar, gelbe Karte, richtige Entscheidung des Unparteiischen. Hat ihn eigentlich gar nicht so schlecht getroffen, den Ball, aber bis zum Torerfolg fehlte da noch ein gutes Stück. Ein wunderschöner Pass. Ich glaube, der war knapp im Abseits. Verteidiger war auch noch da. Ärgerlich. Und die Wiederholung macht klar, das war eine richtige Entscheidung. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben Sie es gesehen? Und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Und so sieht ein Pass aus. Ja, da hat er den Braten gerochen. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, unfaires Verhalten hier, überhaupt keine Frage. Natürlich gibt das Gelb. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Nee, nee, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Das ist super Abwehrarbeit. Und nach dieser Aktion muss der Schiedsrichter Freistoß geben. Ja, das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. So, jetzt müsste er den Ball hereingeben. Ja, gut rausgeköpft. Und den hat er super rausgeholt. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Weg mit dem Ball. 1:0 und damit wissen wir, dass für die zweite Hälfte eigentlich noch alles drin ist. Also kein Team konnte sich in den ersten 45 Minuten wirklich dominant behaupten. Fast neutralisiert haben sich diese beiden Mannschaften, also ein Leckerbissen für die Trainer. Wir hoffen natürlich, dass sich eine Mannschaft jetzt durchsetzt in den zweiten 45 Minuten. Vielleicht ist es ja die ein oder andere schöne Einzelaktion. So, es geht weiter mit der Partie, hinein in den zweiten Durchgang. Und ein langer Ball, genau auf den Mann. Schön mit der Brust angehalten. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Achtung, jetzt brennt's. Ja, jetzt müsste die Flanke gleich kommen. Ja, damit haben sie sich den Ball Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher auf alles eine Antwort. Schöner Ball, weit in die Spitze. Schuss und der bleibt in der gegnerischen Abwehr hängen. Und im Training haben sie sich darauf spezialisiert, auf gefährliche Eckbälle. Schauen wir mal, was daraus wird. Ja, der Eckball war gar nicht so schlecht, aber der Torhüter klärt per Faustabwehr. Ja, unfaires Zweikampfverhalten hier. Da kommt er auch zu spät. Der Ball war ja schon längst weg. Da hat er Glück gehabt, dass er nicht noch Gelb gesehen hat. Ja, da macht ihn keiner. Und er hat's gemacht. Er hat's erzielt. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Und der spielt hier die Abwehr förmlich schwindlig. Schon sein zweiter Treffer in dieser Partie. Und solche Bälle spielt nicht jeder. Ein Weltklassepass. Das ist ja unglaublich, wie der Ball streift am Pfosten vorbei. Ja, das war ganz knapp und sie hätten ihre Führung durchaus ausbauen können. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Der Ball ist im Toraus, logische Folge, Abstoß. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Es gibt Abstoß. Er schlägt den Ball weit nach vorne. Und jetzt bloß weg mit dem Ding, weg! Nutzt er die Chance? Ja, da muss der Schiedsrichter auf den Punkt zeigen, hat er auch gemacht. Und jetzt drücken wir dem Spieler die Daumen, dass die Verletzung nicht so schwer ist. Ja, so ein Elfmeter, da macht man es sich natürlich selbst unnötig schwer. Ja, beide Trainer bringen jetzt noch mal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Ja, und das ist natürlich bis hier unter das Tribünendach zu spüren. Der tritt ganz souverän. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz ist er da. Schön mit dem Kopf. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Gute Möglichkeit zum Flanken. Flanke in den Strafraum und überhaupt kein Problem für den Torhüter. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Gut weggeköpft. Gut gemacht. Ja, und in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Ja, sichere Beute für den Torhüter, diese Hereingabe. Weit nach vorne geschlagen. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball so in den Strafraum hineinspielen kann wie er. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart, dieser Eckball. Und was für ein Sieg! Und der bedeutet gleichzeitig das Erreichen der nächsten Runde. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.